Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich hab gedacht, mein Screenshot-Ordner von Star Stable ist komplett überfüllt. Und ich habe mir gedacht, ich suche mal die 10 besten raus und rank die. So von Top 1 bis Top 10. Dann fangen wir beim Top 10 einmal an. Also das ist mein allererster Screenshot in-game, den ich je gemacht habe. Ich mit der Goldstar in Fort Pinta. An dem Tag bin ich Star Rider geworden, wo ich den Screenshot gemacht habe. Und da war irgendwie gerade ein Set dabei gewesen, mit dem grünen Dings da Outfit. Und ja, ich da mit meinem zweiten je gekauften Ross. Und im Hintergrund sieht man noch die alte Disco und jemand auf einem Selle Français. Moment. Die steht ja auf dem Selle Français. Das kann ich hören, jetzt. Wie geil ist das denn? Ist mir gar nicht aufgefallen. Gut, dann Platz 9 belegt das Bild vom Seelenreiten. Da habe ich gerade 100.000 Punkte erreicht von 120.000. Und ich habe das so toll gefunden, wie da der Runenlöw schon abgebildet war. Das war wirklich ein Zeichen von Fortschritt gewesen. Und es hat mich so gefreut, dass ich da ein Foto machen. Dann haben wir Platz 8. Das ist auf der Uni Greenfield, also auf meinem anderen Hauptaccount. Das habe ich beim Halloween-Event gemacht. Ich habe so Freude an den beiden Rösser gehabt. Tumhuf und Pepita heisst, glaube ich. Bei mir heisst es Pumpkin Song und Pumpkin King. Ich spiele gar Nightmare Before Christmas, mein Lieblingsfilm. Und ich da in meinem Outfit, das ich jetzt auf der Uni immer noch anhabe. Und ja, das Bild finde ich richtig toll. Dann haben wir Platz 7. Auch wieder das Bild von der Uni. Mit einem jorvikischen Urpferd. In Valedale ist das gewesen. Ich finde das Bild mega schön, weil der Schweif ist da so um irgendwie so, wie kann man dem sagen? So ein bisschen um die Ecke herum. Ja, das ist ein bisschen komisch, aber ja, ihr wisst, was ich meine, wenn ihr das Bild seht. Und irgendwie noch mit der Tiefenschärfe ist das richtig, also Tiefenschärfe halt so, ja, Tiefenschärfe, ist das richtig schön. Platz 6 im Winterevent. Da habe ich gedacht, ja, machen wir mal einen Screenshot, so im Hintergrund der Leuchtturm und eine Laterne, weil ich glaube, Leuchtturm und Laterne im Schnee erinnert mich sehr stark an Narnia. Vielleicht kennt es ja jemand von euch. Und dann habe ich gedacht, ich stelle mich da einfach in die Mitte, warte, bis mein Charakter da die eine Animation macht, was sie so friert. Und dann einfach ein Foto machen mit einem tollen Filter, Tiefenschärfe drin. Und ja, das ist ein sehr schönes Bild. Platz 5, ich auf dem Serenus, also der Pegasus. Ich wollte unbedingt das Foto wollen, was sich so aussieht, als ob ich fliegen würde mit dem Ross. Dabei ist einfach nur ein Sprung mit weißem Hintergrund. Es ist nur in-game bearbeitet worden, ich habe da nichts anderes sonst gemacht. Ja, ich weiß gar nicht mehr, wie ich den weißen Hintergrund angekriegt habe. Auf jeden Fall ziemlich cooles Bild. Dann Platz 4 ist der Screenshot, wo ich gerade der Rune, was? Der Runenschalt? Der Runenläufer freigeschaltet habe. Ich bin das so happy gewesen. Und ich habe das auch aufgenommen, das gibt mir da rechts oben ein bisschen mein Aufnahmeprogramm, aber jetzt habe ich etwas anderes. Und ja, da habe ich gedacht, ich mache gerade ein Erinnerungsfoto und das ist genau das geworden, wo ich den Runenläufer gestreichelt habe. Dann haben wir da Platz 3. Das Bild, das ich gemacht habe während dem Leveln beim Valedale See. So, der Kontrast ist irgendwie richtig schön. Und irgendwie das Ross in einer speziellen Pose. Irgendwie. Und dann ich mit meinem selber zusammengestellten Winteroutfit, weil ich habe einfach Kleider gebraucht, während nicht warm ausgesehen, weil ich noch kein Winteroutfit hatte. Und ja. Dann kommen wir schon zum Top 2. Das ist jetzt vielleicht ein bisschen dunkel. Ich habe das mitten in der Nacht gemacht. Nämlich der Leuchtturm und ich mit meinem Selle Français. Der Firelord ist das. Ja, ich finde es mega schön, vor allem der Leuchtturm, wie er so beleuchtet ist, ist einfach mega schön und irgendwie noch die Wolken mit dem Abendrot noch ein bisschen dran. Und dann sieht man bei mir die Kleidung noch ganz leicht. So das Weiss von den Händchen und von der Mütze. Mega cute. Und Stop, Top 1. Auch wieder ohne Reshade, ohne Im Nachhinein bearbeitet, einfach genau so in es so gemacht. Ich liebe das Bild. Das sind ich und Windrose und Tennessee Walker. Das ist, glaube ich, beim Landgut, kann man irgendwo so runterschauen auf die Golden Hills. Und da bin ich einfach angestanden. Und das Ross ist gerade so im Schritt, kurz vor dem Stehen bleiben. Und es ist so ein schönes Bild. Okay, das wäre es jetzt schon wieder gewesen. Wieder nicht so ein langes Video. Aber ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe euch ein bisschen unterhalten und so. Und vielleicht haben euch Bilder auch gefallen. Dann schreibt doch in die Kommentare, welches Bild euch am meisten gefallen hat und ob ihr auch irgendwelche Favoriten unter den Screenshots habt. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.